Nun, der Tanz, Luchy, Floor. Nun zeigen wir euch den Tanz Groovy Love. Geht los mit einem Side, Behind and Heel and Touch, Back, Back, Cold Start Step. 7, 8, die Side, Behind and Heel and Touch, Back, Back, Cold Start Step. Nun machen wir mit dem linken Fuß, der jetzt entlastet ist, einen kurzen Step. Denn im rechten Sweep, linken Sweep, aus dem Sweep hast du gleich ein Shuffle vor, Rock vor und ein langer Schritt zurück. 7, 8, die Step Sweep, Step Sweep, Shuffle vor, Rock vor und ein langer Schritt zurück. So, nun die dritte Passage ist mit dem rechten Fuß ein Step nach vorne und dann mit Trail Bounce. Also die Bounce, da haben wir eine Vierteldrehung. Und dann Cross Side, Cross Hör. 7, 8, die Step Bounce, Bounce, Bounce. Jetzt Cross und in die Knie gehen, Cross und drehen, die Vierteldrehung. Okay, das war schon das dritte Päckchen. Nun zum Viertel, machen wir wieder eine Step mit Volldrehung und den Cross Side, rechte Hacke, linke Hacke, rechte Hacke, spitze hoch. 7, 8, die Viertel, Turn, Cross. Side ist rechte Hacke ran, linke Hacke ran, rechte, spitze und dann Hitch. Aus dem Hitch raus geht der Tanz von vorne schon los, weil das war's schon. Okay, dann machen wir das Ganze am Stück. 7, 8, Side, die Hight and Heel and Touch. Back, back, coolster Step, die Step Sweep, Step Sweep, Shuffle vor, Rock vor und ein langer Schritt. Step, Bounce, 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 Cross, Side, Cross, Turn, Step, Viertel, Cross, Side, Rest und Links und Rest, Spitze hoch. Warum machen wir mal die zweite Wand gleich mit Zählen? 7, 8, 1, 2 und 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1 und 2 und 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Eins, zwei, drei, vier, fünf und sechs und sieben und acht. Okay, viel Spaß beim Übeln mit Musik. Nun der Tanz Musiklauf. Okay, viel Spaß beim Übeln mit Musik. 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 Nein, rechts und rechts. 3 oder 6 und hoch. Die Quartensius, die Pfleagine, die Pfext Victoria, die Dabbenerspringssteckung. Elula, 15 und 싫en, auflös. Vor allem, bretíss, weiter und das rede der Geschmack. Echt oder dicht. Hauptschiny, hoch. Okay! Lächeln nicht vergessen. und vielleicht noch drei Wunden, warum wir heute so alte T-Shirts anhaben, aber ein Bekannter von uns hat uns ein wunderschönes Wochenende am Hockenheim unspendiert und deshalb als Dankeschön machen wir gleich das Gewerbe für ihn. So sieht es von ihm aus.